Mangels eines besseren Zugangs zur Wirklichkeit lernen Roswitha und Silvia ein Lied von Werdbrecht auswendig. Im hellen Mittag ein Zug, ja. Trommel und hinten eine Fahne, in der Mitte einen Tag, man trug. So zogen sie durch Potsdam mit dem Mann vom Spörladam. Da kam die grüne Polizei und haute sie zusammen.